Top 10 Erich is back! Top 10 Dude, Mann! Bah! Also sind wir ready für Top 10 Gaming? Es geht los! So Jungs, und was sind die Regeln? Top 10. Fuck yeah! 3, Und da 2, sind zwar schon 1, Top 10! Hockt da auf einer Scheisse. Wo? Oh, da hinten ist auch noch einer. Hockt da in der Scheisse. Einer ist von unten gekommen. Boy. Oh wow, spray and pray. Spray and pray. Spray and pray, bitch. Oh, da ist schon mal einer. Oh, bitch, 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 bitch. Woo, come on, boy. Bleib stehen, bleib stehen. Oh. Oh. Warte, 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 easy, easy. Oh, er kommt. Er kommt, er kommt. Ah, bitch! Für Aufwärmrunde easy. Jetzt gilt nur noch Top 10! Jungs, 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 Jungs! Steven weiss, es läuft. Nämlich Top 10! Ramon, servus. Ah, Top 10 Guy! Ah! Kamikaze! Top 10! Ja, ich. 3, 2, 1, Top! Top 10! Oh, geil. Jetzt, now we talking. DP28, Mann. Es gibt nur noch Erdbeben mit der. So, Jungs, willkommen in Zürich. Ich sehe. Wo ist er? Wunder. Einer ist down. Er kommt wieder von der gleichen Seite. Scheiße, er hat mich knocked out. Einer kriecht da. Oh, da steht er ja. Im zweiten Stock. So, probieren wir das einmal. Uhu! Sogar getroffen. Kannst du den Fenster? Ja. Fuck, gib ich down. Top! 10! Nicht lang warten, ganz weiter! Jetzt sind wir heiß. Jetzt kommt denn die Kacke. Jetzt sind wir heiß. Top 10! Alles andere ist Mario, du sagst es. 3, 2, 1. Warte nicht. Easy! Ich hoffe, dass im Nachbardörfli. So, wo ist der andere? Da, Waffe, Waffe, Waffe. Jawohl! Ja, du bist doch ein Hurensohn. Nein, ich hab keine Muni. Der Wichser hat mir die Muni weggenommen. Blöder Wichser. Ja, noch nicht ganz. Willst du landen und dann Come on, bitch! Lach, aber weißt Was ist das für ein feiger Siech? du? Ja, Alex, jetzt bei dir schnell ein Medikit. Ich muss eins reinziehen. Alter, null. Komm, schiss, komm. Schiss, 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 komm, komm. Triffst du eh nicht, komm, triffst du eh nicht. Idiot. Komm mal da, komm mal da. Ah, Bitch! Fick nicht mit mir, Erich, Mann! Fick nicht mit mir, Erich! Da, du Penner. Ja. Fuck, ich bin down. Ich bin ganz weg. Wo sind Blöde sie? Bitch! Boah, der Ich Wichser. versprich's. Top! 10! 10! Jede Runde. Top 10, jedes Start mal! Leben. Ja, was gibt's die Runde? Garantiert. Top 10! 3, 2, 1, Top 10! Bei Erich ist jede Runde Top 10! Mensch, komm mit dem Spalter durch. Ja, easy. Komm, Box. Ja, nice! Nice! Nicht schlecht. Looten und dann. Pa, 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 pa. Genau auf Norden. Ja, ich seh, was schiessen. Und auf 325 zwei Leute. Und Ja, voll, auf ich sag Norden ja. Auf 20 ist einer. Kann man durch das Gitter durchschiessen, Mann? Ja, anscheinend nicht, weil ich habe ihn gerade zuletzt voll. Oh, ich hab getroffen. Jawohl, nice. Till! Oben! Ah nein, das ist nur ein Töff. Oh! Das ist meine Granate. Scheiße, fucking bitch, den hab ich nicht gesehen. Nein! Komm, nehmen wir noch. Oh, ja. Wenn die kleinste Chance besteht, dass man heilen kann. Genau das ist mir auch passiert. Genau das ist mir Gefahr passiert. Aber Top 10! fucking Top 10, Mann!